Schön aufpassen. Geht's denn? Ist klar. Geht schon. Ah, jo? Jo, jo, Herr Kalloin. Wird schon klar gehen. Wie sieht's aus? Zwei Pläu. Lagerschalen müssen wir auswechseln. Zwei Pläu. Zwei Pläu. Zwei Pläu. Ich habe noch da um zu da. Okay. Wahnsinnsidee. Und sich dieser Enge zu prügeln. Musste ja schiefgehen. Wer hat's gewusst? Dieser Hund hat's gewusst. Seit dem Funkspruch, mit dem Befehl zum Durchbruch, hat es der Alte gewusst. Deshalb wollte er uns beide auch von Bord haben. In Vigo. Er hat's auch keine Chance, hier durchzukommen. Wollte uns weismachen. Ganz einfach geht das. Mit einem Trick. Einfach durchsacken lassen. Und... Gar nicht schlechter Trick. Bloß klappen muss er. Kommen wir hier wieder hoch? Elli. Ich weiß es nicht. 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 Ich weiß es nicht.